Oh Gott, wie geil das ist! Alter Schwede! As I'm talking to you, Jennifer Carlson is safe and alive, back from an unusual trip. Earlier today, around 2 p.m., she fell through the window of her 59th floor apartment at the corner of 82nd Street and Metro Avenue. Believe it or not, but some kind of flying man just came out of the blue, right on time to rescue her from a fall. This flying hero is called Superman, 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 Superman. Lässig, das ist schon cool. Kann man schon spät rein gehen? Speed rein! Speed rein! Oh, komm auch, komm schnell! Also ich bin der Paul K. Und ich bin der Paul G. Wir studieren beide Maschinenbau in Graz. Und da bleibt viel Freizeit für Freizeitaktivitäten. Das Speedriden ist eine Kombination aus Fliegen und Skifahren. Einfach Gleitschirmfliegen fast forward. Im Vergleich zum Speedriden ist Paragleiten einfach um die Hälfte langsamer und du hast genau doppelt so viel Zeit beim Paragleiten, um zu reagieren. Das Speedraid-Projekt hat sich so ergeben, dass wir in Österreich Speedriden waren und uns gedacht haben, wir könnten einen Film drüber machen. Und dann ist eines Tages eigentlich schon der Paul mit 10 Bergen daherkommen. Ja, ich habe einfach eine Karte hergenommen und die 10 schönsten oder bekanntesten Berge über den Alpenbogen verteilt ausgesucht. Und da haben wir die perfekte Kombination gleich gefunden aus Speedriden und Bergsteigen und das Kennenlernen der Alpen, das wollten wir auch. Sicher 2 Monate waren volle Vorbereitungszeit. Also um Geld zu sparen, haben wir uns einen alten Postbus gekauft und haben den dann von einem einfachen Transporter umgebaut zu einem ziemlich komfortablen Wohnmobil. Also ich bin da sehr forsch an die Sache herangegangen, weil wenn man sich solche Berge auf der Karte aussucht, ohne sie zu kennen und anhand von Fotos, dann kann man nicht wissen, worauf man sich einlässt. Natürlich haben wir das Projekt so gut es geht geplant. Da war ein gewisses Restrisiko, kann man halt nie ausschließen. Man hat im Laufe des Projekts dann recht schnell erkannt, was passiert, wenn man Fehler in der Planung macht. Und wie sich ein kleiner Fehler schon auswirken kann, hat man dann an der Königsspitze oder am Eiger gesehen. Wir sind natürlich mit extrem großem Enthusiasmus an die ganze Sache herangegangen. Und da denkt man über die Gefahren und die Risiken halt nicht großartig nach. Also die Startbedingungen in Pitzbühel waren definitiv eher grenzwertig und mit einem normalen Gleitschirm hätte es da gar nicht auftauchen braucht. Mein Vater hat mich dann nach dem Projekt gefragt, warum man sich Startplätze aussucht, an denen man sterben kann. Und das habe ich ihm im Grunde nicht erklären können, aber ich bin auf jeden Fall nicht todessehnsüchtig. Ich meine, wie geil! Also ich raff's nicht. Ich raff's nicht.
Alter, ich hoffe, der Paul kommt da gut weg da oben. Eine echt zache Startbedingungen, Rückenwind und ungefähr 20 Meter zum Abfahren und dann fängt zum Anfahren und dann fängt diese Wächte an. Also ich meine, ich will ja mein Leben nicht riskieren. Fuck! Okay, so da geht's nicht. Ich war kurz davor, am Bitzballü das Stückel wieder zurück runter zu gehen. Es hat zugezogen, es war Rückenwind und der Startplatz war extrem klein. Fuck Paul, da kommt ziemlich das Wetter, gell? Paul Angero, hörst du mich? Die Bedingungen sind eher schlecht, wir starten in 5 Minuten. Und es druckt da so von rechts rein, dass wir nicht viel Zeit haben. Ich muss eh schon aufhören. Der ärgste Moment ist eigentlich kurz bevor man startet, beziehungsweise das Zusammenpacken. Das ist halt das Hektische und dann steht man noch kurz einmal da, atmet einmal durch und dann fährt man los. Für die Nachwelt, ich mache das gern. Jetzt ist gerade kein Wind. Ah, fuck! Soll man da sagen, dass da der Paul anfängt? Was ist das? Ja. Kommt da gerade ein bisschen, gell? Weiß ich nicht. Passt schon, fahr! Juhu! Alter Schwede! Fuck, jetzt blast er schon gescheit von hinten. Könnt ihr mir vielleicht sagen, wenn da ein bisschen weniger Wind gerade ist? Arschwind, dieser Arsch. Wie krank war das? Alter Schwede. Bist du oben gut weggekommen? Aber ich muss erst einmal meinen Start verdauen. Da hat's von hinten blasen.
Die Wurst war relativ gründig. Ich habe mir das so vorgestellt, dass das unser Stil ist. Einfach schnell zu den Bergen hinzugehen, die Kondition, die wir haben, auszunützen, das alles schnell raufzutragen und schnell wieder unten zu sein, weil wir runterfliegen können. So wie quasi damals der Alpinstil definiert worden ist, ohne Hochlager, ohne Träger. Einfach das, was man für den Tag braucht, mitzuführen und dann den Tag am besten auszunutzen. Wir gehen ein bisschen spazieren. Beim Speedriden ist es halt extrem wichtig, das Terrain zu kennen, speziell die Konturen. Und das schauen wir uns eben beim Hinaufgehen an. 5 Tagen warten, es ist wirklich schönes Wetter. Es ist nur ein bisschen Wind, aber es sollte hinhauen. Das geht. Für mich das nicht jetzt unbedingt der Berg oder die Schönheit des Bergs, das ist auch cool, das kommt auch dazu. Aber ich gehe zum Berg hin und freue mich, wenn es da jetzt durchgehend 1000 Meter bergauf geht oder mehr Höhenmeter. Das ist das, was mir taugt, weil da weiß ich, jetzt kann ich mich so und so lange total anstrengen. Ein bisschen klettern, oder? Die klettern, wo klettern wir denn rauf? Auf geht's am Grat entlang und weit runter kommen wir her. Scheiß. Wirklich nachsichern oder? Hä? Wirklich nachsichern? Na, es geht schon. Geht schon, oder? Wie schaut das weiter aus? Da geht ja die nicht um die Ecke, aber eigentlich sind wir hier oben. Wir befinden uns hier am Grat. Ein bisschen kann man hier herumspringen. Das Seil wickelt sich überall. Wir haben es geschafft. Ich habe zwar den Namen vergessen von dem Berg, auf dem wir sind, aber scheiß drauf. Das ist der schönste Gipfel bis jetzt, vor allem weil wir alleine oben sind. Dann über den Gletscher rauf, ein paar Spalten über Hup. Und jetzt Geil. halten wir uns da runter. Und wir werden ungefähr in, sagen wir mal, in 20 Minuten startbereit sein. Oben ist halt dann der große Umbau, quasi vom Hinaufgehen, von der normalen Skitour auf Speedriden. Und
Dazu gehört halt von den Schienen die Felle runter, Kurzeug anziehen, Schirm auflegen, Leinen ein bisschen sortieren und ja, starten. Und ein bisschen nervös? Ein bisschen, aber geht so. Da hier gerade nicht, weil da hier ist das absolute Lee. Und da vorne hat es einen 30er Wind, das ist das Schöne. Wir richten uns gerade die Schirme leer, dann fahren wir kurz neben dem Gipfel ums Eck und dort starten wir dann. Wieso kommt denn der scheiß Wind jetzt da schon durch? Das deutet darauf hin, dass er nicht schwächer geworden ist. Blast! Gero, bitte kommen, der Wind ist stark, wir müssen starten! Gero! Also ich würde jetzt echt gern starten, weil ich bin ziemlich bereit. Ah, fuck! Fuck, das ist also scharf. Sollen das jemals auseinandergehen? Scheinbar irgendwo hängen geblieben.
Vielleicht nicht so geil zum Anschauen. Aber eins kann ich sagen. Riechen tut's auch nicht besser. Super. Ich hab gedacht, wir können das Speedraid-Projekt vergessen. Weil ich hab dich angerufen und du hast gesagt, ja, ich bin da runtergefallen und der Fuß tut so weh. Ja was? Ich lebe noch. Ich lebe noch. Ja, Alter, mich hat's da über den Gletscher gehauen. Ja, mit zu wenig Schwung vor allem. Und mein Fuß tut ein bisschen weh und er ist aber gut stabilisiert durch den Skischuh. Das heißt, ich hoffe, er ist nicht abgebrochen. Aber es war eher die heftige Bank in den Eisbrocken rein. Also mit vollem Speed gegen die Eiswand gedruckt, dann hat es mich drüber gehauen, auf der anderen Seite 5 Meter runter. Na, du brauchst nicht herkommen. Okay, ciao. Scheiße, wie geht's? Ja, wenn was hin ist, dann ist der Fuß ab, aber ich merke es nur noch nicht. Alter, du machst Sachen. Ja, weiß ich, dass da hinten noch was kommt? Ich dachte, ich fliege da jetzt geil, plötzlich ist so eine Wand von mir. Also ich habe echt Angst, dass irgendwas mit meinem Haxen ist. Das tut ziemlich weh. Wie er da in den Ding reinfliegt, ist es drauf? Hey Paul, setz dich mal hin, beruhigt sie. Und dann hat es im Steilhang weggedreht. Es ist voll ins Rutschen gekommen. Ja, warten erst jetzt einmal. So ein Scheiß. Ja, arg. Der Fehler an der Königsspitze war einfach, dass wir nicht dort raufgegangen sind, wo wir nachher runtergeflogen sind. Scheiße, Harry. Ich habe denen dann erklärt, dass ich noch 5 Wochen unterwegs sein muss. Und sie müssen das jetzt so machen, dass ich das noch machen kann. Mal wollten sie mich nämlich nach Hause schicken. Hat der Arzt gesagt, mehr fliegen, weniger fahren beim Speedride? Hat er das verschrieben? Ja, so ungefähr. Durch die Wetterprognosen haben wir gewusst, dass es am späteren Nachmittag immer schlechteres Wetter hat. Und beim Raufgehen hat man schon ein bisschen gesehen, dass da so eine Front herannaht. Und dann ist es halt immer die Frage, gehe ich weiter und mache den Gipfel oder fliege ich von dort weg, wo ich gerade bin und komme dafür zum Fliegen. Idiot, was geht denn so? Aha. Ich glaube, da oben werden wir mal den Pickel zücken. Da haben wir ein bisschen Eis drin. So, den schwierigsten Teil der Rinne haben wir an und für sich hinter uns. Jetzt gehen wir da rüber und starten dort Ende. Und aufgrund des nächtlichen Neuschnees werden wir uns jetzt hier runterhauen. Ich glaube, ich werde dann ein bisschen hupfen, bevor ich losfahre.
Ah. Yeah. Yeah. Ah. Geil. Geil. Nichts passiert. Ah. Vorgeschlagenes CD wird vom Patienten abgelehnt. Ruhe empfohlen bei Beschwerde. Das kann ja keiner lesen. Das ist eine Ärzteschrift. Ja. Also, frakturverdächtige Linie auf dem Röntgen. Ich würde sagen, es geht weiter, oder? Bla bla bla. Und dann steht unten Speed Ride Forever. Strange. Komisch. Dr. Speed Ride. Es ist minus 10 und ich finde es gar nicht so kalt. Da. Wo wird denn das draußen? Es ist zu kalt. Ja, ich fand so, dass man die Herdplatte sieht, wäre cool. So, nächste Stelle. Schwarz, aber ziemlich notwendig irgendwie. Ja, ihr könnt echt noch 3 so Teller essen. Die Decke auf die Haxen. Geilo. So, dann können wir die ganze Nacht durchkochen. Ich habe gerade von hinten einen Schlafsack geholt. Wo ist denn der? Jeppa. Allen wird dir das total kalt. Also wir haben da einmal einen Schlafsack, dann haben wir da einen Schlafsack und dann haben wir da einen Schlafsack. Den wir uns einwickeln können. Damit wir die minus 15 Grad nicht so spüren. Wie Bananensplit. Stürzt nicht ab. Morgen Guten Morgen. ist gegangen. Ja, das hat so heiß. Ist nur das Aufstehen halt ein bisschen streng dann. Das ist halt schon ein bisschen kühl. Ja, wir fahren jetzt in den Süden hinunter, weil es da im Norden so einen Nordstau hat. Weil es da schon einen totalen Stau hat. Also es ist die ganze Woche Nordstau angesagt, deswegen fahren wir jetzt in den Süden. Ja. Zu Monte Rosa. Das größte Manko am Ganzen war an und für sich der April mit seinem Wetter. Letztes Jahr war der April eigentlich recht gut und dieser April war halt extrem wechselhaft. Wir sind auf dem Weg zum Monte Rosa. Man hat nichts planen können im Prinzip. Wir haben gesagt, vielleicht ist das Wetter schön, schauen wir mal, wir gehen auf jeden Fall los. Wir sind irgendwie auch nie zur Ruhe gekommen, das war auch insofern ein Problem.
unten fliegen dauernd die geschissenen Helis hin. Fliegen ist sowieso nicht zu denken. Starten kannst du knicken hier. Wir müssen jetzt leider umdrehen. Auf der einen Seite, wenn man ein Erfolgserlebnis hat, kann es die geilsten Momente im Leben sein. Auf der anderen Seite, wenn man irgendeinen Blödsinn baut hat, wenn irgendwas schief geht, wenn das Wetter schlecht ist, dann kann das bald ziemlich frustrierend werden. Es ist kalt. Ich mach das hier 280 Tage im Jahr. Ich weiß, wovon ich spreche. Ich hätte das genau dasselbe an ihrer Stelle auch gemacht. Naja, herrliche Matrosen, manchmal geht was in die Hose. Bergfahrer und Welt sind treu, ja treu. Herrliche Matratzen, rosa und das Lachse, Bergfahrer und Welt. Sonne, perfektes Flugwetter. Das muss man einfach am Start sein dann. Wenn du weißt, es ist eine Woche schön, dann sagst du, okay, an dem Tag gehen wir auf den Berg, am nächsten Tag setzen wir uns hin und entspannen uns wieder und erholen uns und am nächsten Tag gehen wir wieder auf den Berg. Das ist einfach nicht gegangen, weil wir haben im Prinzip dauernd irgendwas machen müssen, weil immer die Chance war, dass ein schöner Tag kommt. Der Reiz ist sicher der, dass man an und für sich ins Ungewisse geht, weil man weiß nicht, ob man runterfliegt oder ob man runterfährt. Und ein gewisser Teil der Motivation geht sicher darin, dass man möglichst schnell oben ist, weil dann ist es wahrscheinlicher, dass man fliegt. So, Wetter ist toll. Hier am Gran Paradiso ist das Wetter toll. Man muss halt auch die guten Flugtage nützen. Da am Écran. Ja.
Mit dem Gipfel hat es nicht geklappt, aber es war trotzdem nett. Naja, wer weiß. Und ich hoffe, dass es bei dir so bleibt. Ja. Also da hier oben, wo wir jetzt gerade sind, auf jeden Fall nicht. Ja. Sonst. Sehr gut. Das ist schön. Ich denke auch an dich. Juhu, wir haben die Sonne draußen, es ist Trocknungstag. Wir sind im schönen Finale Ligure, Bella Italia. Es gibt im Alpinen so Momente, wo man einfach aktiv was dafür tun muss, dass man nicht abstürzt oder dass man aus der Situation noch rauskommt. Das ist schon ein gewisser Reiz. Quasi so, ich will jetzt nicht mehr, ich höre jetzt an der Stelle auf, gibt's nicht. Wer klettert da in 2 Stunden 50 durch? Der Uli irgendwas, der Uli Steck, glaube ich, 2,57 oder so. Aber es ist, glaube ich, schon mittlerweile unterboten worden. Ja, man müsste von der anderen Seite auch irgendwie hinkommen, oder? Ich weiß es nicht. Ich weiß nur, dass wenn wir da runterfliegen, dann werde ich ziemlich viel Angst haben. Ich habe bei mir halt bemerkt, je intensiver die Bergtour wird, je intensiver das Erlebnis ist, desto stärker bin ich im Jetzt. Und gerade solche Erlebnisse wie am Eiger sind halt wie eine Watsche, die dir echt sehr schnell in die Realität zurückholen. Der Paul rutscht einfach diesen ganzen Hang, diesen obersten Eisteil bis wo die Felsen sind runter. Da war so zersprengeltes Eis mit so Lufteinschlüssen, so Schneeeinschlüssen. Und da hat das super gegriffen. Und dann denke ich mir, okay, ich fahre in einen Pulverschnee. Und dann ist es plötzlich abgegangen. Und dann hast du eingehängt am Schirm. Nein, ich wollte nur 10 Meter abfahren und ein bisschen weiter unten starten und gehe ohne Stöcke, ohne Pickel einfach ab. Und dann habe ich mir nur, okay, nein, das kann jetzt so nicht sein. Und dann habe ich die Ski rübergerissen und habe so in Richtung Felsen gelenkt und bin dann dort an den letzten Felsen dort hingeflogen, wo du dann schon warst. Sache. Ein bisschen gekullert ist er auch. Nein. Ist er mit dem Steigeisen, hängen blind bei der Hosen. Ja. Und dann hast du den Pickel. Und das dauert, bis der beißt, gell? Das dauert. Fuck. Das ist ein Scheißgefühl, gell? Das war nicht nochmal, gell? Das war eine Sache, gell? Im Grunde mit diesem Abrutschen und mit diesem kurzzeitig zu wissen, okay, jetzt ist es aus. Das war zwar eine heftige Erfahrung und eine Erfahrung, die ich nie mehr haben möchte, aber doch für mich das Prägendste auf unserer Reise. So, wir sind am Eigergletscher und das Wetter war zuerst schlecht und jetzt wird es immer besser. Und da haben wir noch auf. Die Eiger. Die Eiger. The world famous mountain. Die Eiger. I came from far away to climb it. Die Schneeflagge war nicht gefährlich dann, gell? Ja. Hast du das nicht gesehen? Das beißt nicht, gell? Ist nicht so lang, gell? Geil ist es da am Eiger. Wie steil ist es. 2
dem Eis haben wir da aber nicht gerechnet. Da ist echt verschluckt viel Eis drinnen. Ich hoffe, es ist nicht mehr weit. Da, wo ich so lange gewartet habe hinten und mich so auf den Fels gesetzt habe, da war ich moralisch ein bisschen angeschlagen, weil da war ich echt so, okay, wenn ich da wieder runterklettern muss, dann habe ich ein Problem irgendwie. Alles okay? Also, ein Baukrampf der Fuß. Eigerkrampf. Der berühmte Eigerkrampf. Das ist ein wildes Unterfangen, das wir uns da vorgenommen haben. Ich stehe jetzt hier am Gipfel vom Eiger. Die Aussicht ist absolut beeindruckend. Oh, das ist ein geiler Gipfel. Startplatz. Jetzt seid ihr runter in die Eiger Nordwand. Der Nebel im Tal hat sich ein bisschen gelüftet. Eva, ich dachte, verdammt, hey, ich würde jetzt auch gerne einen Schirm auspacken und runterfliegen. Das wäre so viel einfacher. Und ich auf noch die letzten Meter. Das war ein bisschen eine Pickerei, gell? Alter, ich bin die Höhe. Orger Tag gewesen, ganz orger Tag. Ich habe mich so zusammengerissen, dass ich mir Zeit lasse und dann alles ganz exakt nochmal durchgegangen und langsam und so habe ich mir gedacht, okay, die 5 Minuten, die sind so wert, dass ich da konzentriert starte. Hey, fuck, hey, da muss jetzt irgendwie jeder für sich schauen, dass es rauskommt, oder? Ja, sicher. Alter, ich hoffe, wir sehen uns um. Ja. Ja. Beim Aufgehen habe ich mich echt bei jedem Scheiß Schritt und bei jedem Wickelsetzen voll konzentriert. Dann, das war oben genau diese eine Sekunde, wo ich mir dachte, das wird schon gehen, da diese 5 Meter runterfahren im Schnee oben. Aber es da nicht ausrutscht beim Runtergehen. Verdammte Kacke, geh da rein! Jetzt. Fuck. Fuck, ist ja fast draufgegangen. Fuck. Fuck, nix weg da. Scheiß, steck dich jetzt endlich rein! Rechte Seite, links ein.
Linke Seite, rechts einhängen. Paul, wir sehen uns in der Hölle! Wir sind zu jung und zu stürmisch. Ich bin so froh, dass ich mich aus diesem Scheiß da oben rausgebeamt habe. Wenn ich mir vorstelle, der Christian, der geht da jetzt noch 4 Stunden runter. Und schon sieht man gar nichts mehr vom Eiger. Das ist so realitätsfremd. Man steht da oben und ist in der ärgsten Situation überhaupt. Und genau 5 Minuten später stehst du da unten und bist einfach total safe. Ich war ja heute mal meinen zweiten scheiß Geburtstag. Ja, ein großes Bier für mich. Das ist mir bitte auch. Ein großes Bier. Ja. Wie einen kleinen Radler bitte. Und dann unten haben wir gedacht, passt, jetzt hast du die Ski an, jetzt ist das ganz gemütlich da oben. Dann war das unfahrbarer Bruchhasch, gell? Oh. Aber ein lustiges Lokal hast du da ausgesucht, gell? Du bist gleich direkt reingestiegen, oder? Ich habe einen Durst gehabt, das kannst du nicht glauben, gell? Das war echt. Scheiße, habe ich die falsche Acht. Normal geht der Weg da. Wenn das Fliegen hinhaut und das Landen hinhaut und man dann wieder steht und alles wieder ruhig um einem ist und nicht mit 80 Sachen an dir vorbeizieht, dann ist man quasi irgendwie erlöst. Also es hat funktioniert, man hat ein lässiges Erlebnis gehabt und jetzt kann man wieder mal chillen, jetzt kann man wieder mal gar nichts tun und es passiert nichts. The earth kept spinning, that's when I lost my track. The day turned cold, I just couldn't find my way back. Oh, I've seen the other side and this is my regret. And those things already happened in my fucking head. Am Berg ist einfach, du hast keinen normalen Ablauf, sondern du hast ein Ziel vor Augen und das verfolgst den ganzen Tag. Das ist schon einfach. Für mich hat das eigentlich keinen tieferen Sinn oder hat das für dich einen spirituellen Sinn oder einen religiösen. Ich bin einfach nur gerne am Berg. Mir taugt das, du hast einen großen Berg, eine große Wand, irgendwas, vor dem du ehrfürchtig bist und dann machst du da drin irgendwas. Ich bin mir sicher, dass es mir jetzt in Zukunft nur mehr dorthin ziehen wird oder hauptsächlich dorthin ziehen wird, weil ich weiß, was man dort erleben kann. Für mich ist das ganze Speedrace-Thema ja eigentlich nicht beendet, sondern so wie sie früher die Alpen hergenommen haben, um zu trainieren für höhere Berge, für Höhenbergsteigen, kann man diese Speedrace-Aktion ja genauso als Training sehen.
Also das Riden macht schon süchtig. Für mich ist es irgendwie so die ultimative Freiheit. Du kannst dich am Boden fortbewegen wie beim Skifahren und trotzdem in der Luft wie beim Fliegen. Ich finde aber, dass das Speedrun auf jeden Fall eine relativ gefährliche Droge ist, weil man seine Dosis sehr, sehr schnell steigern muss. Also man ist nicht lang befriedigt und man ist mit dem, was man einmal gemacht hat, das war's dann muss man sich was Neues suchen sozusagen. bis es sich weh tut.